Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Der Live ist so ein Ausblick auf unsere nächste Lektion, VIP Schweizerdeutsch-Kurs. Das ist ein VIP Schweizerdeutsch-Kurs am Abend am 8. mit einem Livestream und einem Online-Treffen anschliessend. Und wenn es dich interessiert, dann nachher kann ich dir ein bisschen sagen, um was das es heute geht und wo du dich kannst einschreiben für den Kurs. Also, das ist ein Bild von unserer Geschichte. Wir haben immer eine Geschichte in Dialogform und da kommt einer frisch in die Schweiz und es reden alle so ein komisches Chuderwelsch, so eine komische Sprache, und er kommt nicht so ganz draus. Er versteht es nicht, er checkt nicht, was sie sagen, er versteht die Witze nicht und so, und es ist ein bisschen eine schwierige Situation für ihn. Also diese Situation gibt es heute am Abend. Vielleicht könnt ihr euch mit ihm identifizieren. Ich weiß nicht, wie gut dass ihr Deutsch können, als ihr in die Schweiz gekommen sind, oder auch vielleicht, wenn ihr nicht anders gegangen sind und die Leute nicht haben verstanden, dann ist es manchmal auch ein bisschen schwierig. Nicht nur, ich denke, in jedem Land, wenn man neu kommt und die Sprache nicht versteht und auch nicht so genau versteht, wie die Leute ticken, also wie sie denken, wie sie sich verhalten, was für Witze sie machen und so, dann nachher ist es immer am Anfang ein bisschen schwierig. Aber es gibt ja ganz viele Methoden, um ein bisschen reinzukommen, zum die Sprache kennenlernen, zum Kultur kennenlernen. Und heute am Abend macht das unser Held von unserer heutigen Geschichte, macht das mit Fußball. Anstatt einfach rumstehen und nicht verstehen, was die Leute sagen, entscheidet er sich, ich gehe mal ein bisschen raus, ich muss meinen Kopf ein bisschen lüften, und dann sieht er Leute, die Fußball spielen, und dann kann er sich gut integrieren, ohne dass er viel muss reden. Das ist so ein bisschen das Ziel. Mein Mann ist Pol und ich habe Polnisch gelernt und am Anfang, als ich seine Familie kennengelernt habe, dann haben wir viel zusammen gespielt. Wir haben viel Spiel gemacht und während dem Spielen konnte ich die Sprache lernen und wir haben es lustig gehabt zusammen. Also ich finde das eine gute Methode, wenn du die Gelegenheit hast, in einen Verein zu gehen, in einen Club zu gehen oder irgendwo, dann nachher ist es gut, wenn du da kannst mitmachen kannst. Sind ihr schon lange in der Schweiz und sind ihr irgendwo in einem Club oder in einem Verein dabei? Macht ihr jemand mit? Wo macht ihr mit? Was könnt ihr empfehlen? Das ist vielleicht noch etwas, was ihr so da könntet schreiben. Wie gesagt, unser VIP Schweizerdeutsch-Kurs ist am Montag am Abend am 8. Und die, die noch nicht eingeschrieben sind, die noch keine Mitglieder sind von unserem Kurs, die können sich da einschreiben. Das ist auf app swissgermanonline.com und du kannst den Kurs gratis einen Monat lang testen. Wenn du nicht immer Zeit hast am Montag am Abend am 8., dann nachher kannst du auch ein anderes Mal einfach auf die Homepage zurückkommen und unser Live später anschauen, den, den wir dann haben, heute am Abend am 8. Der ist auch später noch im Netz. Und die Live von allen vorherigen Lektionen, sie sind auch dort. Ja, und wenn du möchtest gleichzeitig Hochdeutsch lernen, es gibt Leute, die lernen gerade beides gleichzeitig und können es noch nicht, es gibt Leute, die lernen zuerst oder können schon Hochdeutsch und die müssen das nicht mehr lernen. Aber wenn du möchtest Hochdeutsch lernen, dann haben wir die gleichen Texte, die gleichen Zeichnungen, das gleiche Prinzip, immer am Dienstag am Abend am 8. Uhr, ein VIP-Deutschkurs, 30 Minuten so ein Online-Treffen, also ein Live, wo ich viel rede und ihr könnt chatten. Und dann 30 Minuten das Online-Treffen, wo wir uns sehen mit Video und Kamera, also mit Kamera und Mikrofon. Wo wir können wiederholen, was wir gemacht haben während der Lektion, und zusammen reden. Das ist das, was wir heute vorhaben. Und morgen im Deutschkurs, heute im Schweizerdeutschkurs. Und wenn ihr Lust habt, klickt doch auf die zwei Links. Ihr könnt euch einschreiben und könnt das gratis einen Monat lang testen. Also, ich freue mich auf dich. Ich hoffe, ich konnte dich ein bisschen glustig machen und bis heute Abend. Tschüss!